Jenseits von Afrika. Dieser Mythos ist in Kenia noch immer lebendig. Das Land begeistert mit zwei Gesichtern. Da ist die traumhafte Seite mit feinsten Sandstränden am türkisblauen Indischen Ozean. Und da sind landesweit über 60 Schutzgebiete mit einer phänomenalen Tier- und Pflanzenwelt. Die Savannenlandschaft bietet dem Großwild von Ostafrika einfach den perfekten Lebensraum. Erfahrene Führer wissen genau, wo sich die Tiere am liebsten aufhalten, und die Suche nach dem Big Five ist ein unvergessliches Abenteuer. Schon Karen Blixen schwärmte in Jenseits von Afrika. Es gibt etwas beim Safari-Leben, das dich alle Sorgen vergessen lässt und dir das Gefühl gibt, du hättest eine halbe Flasche Champagner getrunken. Vielleicht geht es ihnen auch so, wenn sie im Tsavo-Nationalpark rote Elefanten entdecken. Die Dickhäuter sind allerdings nicht von Natur aus rot. Sie schimmern rötlich, weil sie sich zum Schutz vor Insekten oder Sonnenlicht gerne in der typisch roten Erde des Parkes wälzen. Im Tsavo-Nationalpark leben die größten Elefantenherden Kenias. Aber auch jede Menge Zebras und Flusspferde tummeln sich dort. Und während verschiedene Antilopen- und Gazellenarten die Savanne durchstreifen, versuchen neugierige Giraffen, den Überblick zu behalten. Die kenianischen Nationalparks bieten wirklich all das, was Afrika so einzigartig macht. Den großen Zoo in freier Wildbahn. Für Besucher, die das Abenteuer Wildnis ganz besonders intensiv spüren möchten, wurden extra Safari-Camps mitten im Busch angelegt. Um ungehindert die Tiere beobachten zu können, sorgen rund um die Uhr erfahrene Scouts der einheimischen Maasai für den Schutz der Gäste. Authentischer und romantischer kann man Kenia nicht kennenlernen. Das Abenteuer Wildnis ist in Kenia einfach ein Muss. Spannend als Kontrast dazu sind die pulsierenden Städte wie Nairobi und Mombasa. Achten Sie beim Shoppen darauf, ja nicht auf heruntergefallene kenianische Geldscheine oder Münzen zu treten. Das ist absolut tabu, weil auf der Währung der Präsident abgedruckt ist. Auch gut zu wissen, eines der Lieblingsworte in Kenia ist Pole Pole, was so viel heißt wie immer mit der Ruhe. Und die finden Sie auf jeden Fall an der wundervollen Küste. Sie lädt nur so zum Träumen, Schwimmen und Schnorcheln ein. Paradiesische Strände und faszinierende Tiere in freier Natur. Genau diese Kombination macht Kenia so unwiderstehlich.